Das amerikanische Außenministerium kritisiert die Boston Celtics aufgrund ihrer Sperrung von dem NBA-Spieler Enes Kanter. Kanter kritisierte China zuvor wegen der Unterdrückung von Tibetern und Uiguren bei Twitter. Washington befürchtet Aktionen Chinas gegen die NBA. Russische und chinesische Kriegsschiffe führten vom 17. bis zum 23. Oktober ihre ersten gemeinsamen Patrouillen im Westpazifik durch, teilte das russische Verteidigungsministerium am Samstag mit. Nordkorea beschuldigte am Samstag die Biden-Regierung, durch ihre rücksichtslose Unterstützung Taiwans militärische Spannung mit China zu erhöhen und sagte, dass die wachsende US-Militärpräsenz in der Region eine potenzielle Bedrohung für den Norden darstelle. Bei der Explosion zweier Sprengsätze sind im ostafghanischen Distrikt Besut in der Provinz Nangarhar mindestens 2 Menschen getötet worden. Der kirgisische Präsident Kaparov gab bekannt, dass er Drohnen von der Türkei und Russland kaufen wird. Er betonte, dass er keinen Krieg führen wolle, ihm ging es um Sicherheit. Saudi-Arabien will bis 2060 klimaneutral werden. Das sagte der saudi-arabische Kronprinz Mohammed bin Salman in einer kurzen Rede zu Beginn des ersten Klimaforums in dem Königreich. Saudi-Arabien wolle das durch einen Ansatz einer Kreislaufwirtschaft für Kohlenstoff erreichen. Am lukrativen Öl- und Gasexport soll sich vorerst nichts ändern. Rund 7,5 Jahre nach der Grundsteinlegung ist am Freitag die neue Moschee der DİTİB-Gemeinde an der Stachelhausstraße im Beisein zahlreicher Gäste feierlich eröffnet worden.